Ey yo, Peace, ciao zusammen, Bioxis ist hier und so und ihr seht ja jetzt gerade das MW3 Gameplay Infiziert, haben wir gestern gespielt. Ich weiss, es ist nicht so geil, es war auch ein bisschen gecampt gewesen, glaub's, aber am Schluss hat er also gesagt, dort habe ich irgendwie mit dem Handy noch etwas gemacht oder so, das ist ein bisschen länger geworden, ich wollte der letzte Überlebende sein und so. Aber ja, das ist gerade das Gameplay. Es geht eigentlich jetzt gerade gar nicht ums Gameplay. Es ist so, jetzt bin ich mal ehrlich, ich habe es mit YouTube wirklich verkackt. Es ist so gewesen, ich habe ja das von Call of Duty Ghost, von neuer Xbox und so, habe ich gerade zwei Strikes, also habe ich gerade meine zwei Strikes, habe ich jetzt gerade wieder. Ich wieder verkackt, jetzt habe ich den gleichen Fehler wie vorher gemacht und ja, das ist scheiße. Und jetzt habe ich, also, ja, es tut mir leid, ich habe jetzt wieder einen neuen YouTube-Account gemacht, den tue ich jetzt löschen, aber jetzt lade ich das Video auf, damit ich euch kann sagen, dass auf meinen neuen Account, was ihr, wenn ihr wollt, dass ihr den könnt abonnieren. Wenn nicht, habe ich Pech gehabt und ihr habt dann auch später Pech gehabt mit den geilen Commentaries, Gameplays und so weiter. Ja, das war ich gerade gesehen. Und was ganz sicher ist, ich werde weiterhin, werde ich einfach schauen, dass ich aufpassen, mit was dass ich auflade, damit ich, wenn ich Musik auflade, dass ich lizenzfreie Musik auflade, dass ich, ja, nichts, was ich nicht darf, aufladen, zum Beispiel, so wie eben das von Call of Duty Ghost, also das ist irgendwie eine dumme Furzidee von mir und ja, das habe ich wirklich richtig verkackt. Aber nichtsdestotrotz, ich fange jetzt mal von voran und neu anfangen, sozusagen, und gönnt mir nochmal eine Chance. Also, das wäre wirklich geil von euch. Ich werde euch nachher den neuen YouTube-Account werde ich unten rein posten, also, oh, ja, unten in die Beschreibung rein tun. Wenn ihr wollt, könnt ihr noch abonnieren, wenn nicht, ja, dann nicht. Und wenn euch gefällt, dann tut doch ein Like geben oder, ja, nicht, ist mir eigentlich egal. Also ja, nein, ja, mal eigentlich schon. Weil ich verdiene ja mit YouTube kein Geld, ich mache es echt nur so zum Spaß. Und ja, das war auch das Problem vorher. Ich habe irgendwie, habe ich meinen Namen und so, habe ich alles nicht angegeben und dann haben sie das gemerkt. Und darum, ja, ist es gerade ein bisschen scheiße gewesen. Aber ist eigentlich nicht so das grosse Problem. Ja, das wär's eigentlich. Scheiße, ich sage immer hure viel, scheißegal. Ihr wisst, ich habe das MW3 Road to Commander ja sollen machen, aber ich habe irgendwie zwei Aufnahmen verkackt und dann bin ich Level 5 gewesen und dann bin ich plötzlich schon Level 12 gewesen. Dann habe ich gesagt, ja, ich mache das vielleicht beim Call of Duty Ghost oder so, mache ich das dann mal. Das Road to Commander, wenn es mich nicht stört, weil, ja, wenn ich es verkackt habe, habe ich es verkackt. Darum sage ich jetzt einfach mal an alle zusammen, sorry. Es tut mir wirklich leid. Noch gerade für zum Sagen, ein verdammt fettes Merci an Salty von so, ja, Salty Arts, Salty AK Nemesis, an ihn. Er hilft mir immer, also er ist bei Rat und Tat, ist er bei mir zur Seite, er hilft mir, schreibt mir auch auf Facebook, ja, wenn ich ein Problem habe. Und echt mal ein fettes Merci für dich. Ich werde dich auch in Kanalbeschreibung rein tun. Also ja, in die Beschreibung nicht rein tun, dass du ein geiler Siech bist und geile Commentaries, Gameplays machst. Und ja, was jetzt eigentlich gesehen, weiterhin werde ich auch schauen, dass ich Dual Commentaries kann machen und ja, dass das einfach bessere Qualität wird. Und ja, das wär's jetzt eigentlich. Sagt mir mal, von was für Gameplays, dass ihr echt so wollt haben, immer Black Ops oder MW3 oder weiss nicht was, es wird irgendwie langweilig, also vielleicht soll ich mal irgendwie ein Battlefield oder ja, ich weiß nicht was. Irgendwie etwas Spezielles, was ich so aufladen. Beim nächsten Video würde ich auch von meiner Seite her über die Xbox One werde ich auch etwas schnurren. Aber das seht ihr alles, wenn ihr wollt, auf meinem neuen Channel. Ja, das habe ich gerade gesehen. Ich sage jetzt einfach mal Peace, bis zum nächsten Mal, euer Bio. Aber noch gerade etwas, ihr habt ja gemerkt, ich bin infiziert, ja, mit ein paar Leuten vom Clan gespielt, also ich bin ja nicht der Clan-Leader, wir sind irgendwie einfach alle zusammen ein bisschen. Haben etwas zu sagen. Aber ja. Also, ciao zusammen, bis zum nächsten Mal, jetzt wirklich endgültig. Peace und out.